Warum ich Schallplatten für keine gute Wertanlage halte. Nun, man hört es ja immer wieder und man liest es ja auch, dass man mit Schallplatten unter Umständen Geld verdienen kann. Dass man limitierte Editionen für viel Geld weiterverkaufen kann. Und dass man hier auch mit alten Sachen und mit ganz alten Sachen extrem viel Geld machen kann. Und ich meine, Discogs zeigt uns ja auch, dass es dort eine Top-10-Liste gibt, eine Top-50-Liste gibt, die teuerst verkauften Sachen, wo stellenweise Sachen für 3.000, 4.000, 5.000 Euro über den Tisch gehen. Trotzdem denke ich, dass es keinen Sinn macht, Schallplatten als Wertanlage zu benutzen. Und ich gebe jetzt mal ein paar Beispiele, warum ich glaube, dass es nicht so ist. Als erstes, du musst wissen, welche Schallplatte im Wert steigt. So, das musst du vorher wissen, weil du willst sie ja zu einem vernünftigen Preis kaufen, also möglichst zum Ladenpreis. Das erstmal zu wissen, vor allen Dingen in welchem Zeitraum dann eine Wertsteigerung eintritt, die so ist, dass es sich lohnt, ist natürlich eine Sache. Da musst du den richtigen Riecher haben. Das Zweite, du musst natürlich auch den passenden Käufer finden. Denn eine Schallplatte ist ja nichts, was jetzt Tausende oder Millionen von Käufern hat, sondern du musst den richtigen Menschen finden, überhaupt, der dann auch willig ist, diesen Preis zu bezahlen. Und das ist halt manchmal nicht immer gegeben. Denn nicht jeder ist bereit, für deine Platte, die du da jetzt gerade irgendwie vor ein paar Jahren gekauft hast, irgendwie 300, 400, 500 Euro auf den Tisch zu legen. Das heißt, du kannst sie nicht immer sofort, wenn du das Geld brauchst, verkaufen. Denn nehmen wir mal den Sammleraspekt und den Liebhaberaspekt außen vor, sondern reden wir nur über den reinen Geldbeschaffungsaspekt. Und dann gibt es halt noch ein paar Sachen, die du einfach auch nicht beeinflussen kannst. Nehmen wir zum Beispiel mal an hier, ich habe hier eine Blur 12-Inch Promo von wann ist die? Keine Ahnung, habe ich nicht nachgeguckt. Coffee and TV Bugman. Das ist eine Promo. Die ist sogar noch verschlossen. Ja? Die ist nicht geöffnet, ungespielt, interessiert kaum einen. Die ist jetzt gerade irgendwie für 30 Euro verkauft worden. Ich habe die selber als Promo geschenkt bekommen. Das heißt, ich verschenke grundsätzlich keine Platten oder verkaufe sie, deswegen ist die einfach noch da. Aber eine Wertanlage, wenn du jetzt das damals irgendwie gemacht hättest, wäre das, glaube ich, nicht geworden. Dann der nächste Punkt ist, du kannst nicht wissen, wie sich die Band selbst entwickelt. Nehmen wir mal zwei Beispiele. Das eine ist Finn Kliman. Ich habe selbst keine Platten von Finn Kliman. Die Schallplatten waren mal eine ordentliche Stange wert. Aber nachdem seine fragwürdigen Geschichten aufgetaucht sind, ist das mehr so ein schwieriges Thema. Marilyn Manson habe ich nicht nachgeguckt, aber das andere Beispiel ist Lost Prophets. Das ist eine tolle Aufnahme. Also auch hier in klarem Vinyl. Ich mag die Musik von Lost Prophets wirklich sehr gerne. Aber der Sänger ist Ian Watkins oder war Ian Watkins und der ist gerechterweise und sinnvollerweise im Knast und kommt da hoffentlich nie wieder raus. Ich verlinke unten mal den Wikipedia-Eintrag zu dem, was Ian Watkins so alles gemacht hat. In letzter Zeit sind die wieder verkauft worden auf Discogs für, weiß nicht, für unter 100 Euro. Ich habe die irgendwie Secondhand damals gekauft, noch vor der ganzen Ian Watkins-Geschichte. Aber würde ich die guten Gewissens irgendwie verkaufen? Nee, wegschmeißen werde ich sie auch nicht. Keine Ahnung, was ich damit mache. Ich behalte sie erstmal auf. Ja, aber wird die noch irgendjemand kaufen wollen? Weiß ich nicht, keine Ahnung. Und dann ist natürlich noch das Thema Repress. Du kannst dir beim Kauf der Schallplatte nicht sicher sein, dass sie irgendwann nochmal neu aufgelegt wird. Na, nehmen wir zum Beispiel Ärzte. Ärzte sind gerade dabei, ihren kompletten Backkatalog neu aufzulegen und das auch in den Versionen, so wie sie damals war. Hier runter mit den Spendierhosen unsichtbarer in dem blauen Plüsch war für
300, 400 Euro verkauft worden, die Erstauflage. Die Neuauflage sieht meiner Meinung nach genauso aus wie die Erstauflage. Und wenn du irgendjemanden haben möchtest, der sich nur weil es gab dazwischen auch keine Zwischenreleases auf Vinyl, sondern wer halt die Vinylauflage haben möchte, der greift halt zur Neuauflage. Das ist immer noch kein Schnäppchen, ich glaube 60 Euro oder 70 Euro habe ich bezahlt, aber es sind keine 300 oder 400 Euro. Und jetzt demnächst kommt nämlich auch die Jazz ist anders von der Ärzte auf Vinyl wieder raus. Ich habe mir das noch nicht angeguckt, weil das ist auch eine Picture Disc. Das ist die Originalauflage, die Erstauflage ist für 300, 400 Euro verkauft worden. Aber werden die Preise noch zu halten sein, wenn dann die Neuauflage rauskommt? Fraglich. Deswegen ist es immer so eine Sache. Ist es eine Geldanlage, also abseitig von allen Sachen? Ich glaube eher nicht. Denn, wie gesagt, du musst das ja auch alles wieder loswerden wollen. Ich habe hier 3.500 Schallplatten und nochmal 3.000 Singles. Es gibt dafür einen Discogs-Wert, so, für Sachen, für das es verkauft wurde. Aber ist das wirklich der Wert dieser Schallplatten, die hier sind? Denn es kommt ja auch aufs Grading an, auf den Zustand der Schallplatte. Ist es mit gebraucht oder wie auch immer? Das ist auch alles etwas, was in den Wert herein spielt. Und musst sie natürlich auch lagern. So, je länger du eine Schallplatte lagerst, desto potenziell wertvoller wird sie. Immer unter der Prämisse, die Band lässt sich nichts zu Schulden kommen und es gibt keinen Repress. Ich finde es schwierig. Ich kaufe Schallplatten, um sie zu hören. Und eine Wertanlage, weiß ich nicht. Genauso wie Record Store Day. Record Store Day. Demnächst ist wieder Record Store Day. Von vornherein limitierte Schallplatten. Aber ich habe keine einzige Sache vom Record Store Day, die irgendwie im Wert so immens gestiegen ist, dass es sich irgendwie gelohnt hätte, dafür jetzt vor dem Laden zu zelten, die erste oder eine der wenigen auf 1000 oder wenige 100 limitierte Stück zu bekommen, um sie dann halt dementsprechend dann irgendwo wieder zu verkaufen. In dem Sinne plädiere ich dafür, was heißt nicht plädiere, du kannst selber tun, was du willst, bist alt genug, denke ich mal. Ich würde es nicht tun. Ich tue es nicht. In diesem Sinne, viel Spaß noch.